Herzlich willkommen alle, die uns via Internet und Facebook zuhören. Wir befinden uns am Vorabend des dritten Adventssonntags und wir begrüßen euch aus der Kirche von St. Leiden. Wir, das ist der Mikulka-Chor, das ist Josef Puchecker an der Gitarre, das ist die Kathi Czerny an der Geige, Walter Lochmann als musikalischer Leiter und Raffi Hink an der Technik. Wir wollen euch wieder mit Liedern und Gedichten auf den Advent einstimmen. Zündet mit uns die dritte Kerze an. Entscheidungen loslassen müssen, etwa von geliebten Menschen. Wie schmerzlich das sein kann. Loslassen müssen von alten Gewohnheiten. Wie schwierig auch das sein kann. Loslassen müssen und am Ende nichts dafür erhalten. Sich entscheiden müssen, für oder wider, nicht zu wissen, welche Entscheidung die richtige ist. Loslassen müssen und sich entscheiden. Es ist eine adventliche Zeit. Es ist eine Zeit der Entscheidungen. Nur eines ist gewiss. Jede Zeit der Entscheidungen hat ein Ende. Auch die Ankunft des Gottessohnes wurde nicht nur verheißen. Gottes Sohn ist wirklich gekommen. Wirst du auch bei mir ankommen und dafür sorgen, dass ich keine falsche Entscheidung treffe? Wirst du auch bei mir ankommen und mir helfen, dass ich das Richtige wähle? Ankommen. Maria wartet voller Spannung und Freude auf die Ankunft ihres Kindes. Die Hirten kommen zum Kind, die Heiligen aus dem Morgenlande kommen endlich nach ihrer langen Reise an. Lauter Ankunftsbilder, denn Advent heißt Ankommen. Auch Gott kommt an. Bei den Menschen, nicht nur einmal im Jahr, sondern in jedem Augenblick.
Doch er wird nicht immer erkannt. Dann wartet er. Und er hat viel Geduld. Und er kommt wieder. Ankommen. Maria wartet voller Spannung und Freude auf die Ankunft ihres Kindes. Die Hirten kommen zum Kind, die Heiligen aus dem Morgenlande kommen endlich nach ihrer langen Reise an. Lauter Ankunftsbilder, denn Advent heißt Ankommen. Auch Gott kommt an, bei den Menschen. Nicht nur einmal im Jahr, sondern in jedem Augenblick. Doch er wird nicht immer erkannt. Dann wartet er. Und er hat viel Geduld. Und er kommt wieder. Weihnachten feiern, wo ich diesmal allein feiern muss, Weihnachten feiern, wo ich doch arbeiten muss, Weihnachten feiern, wo es doch nur in der Kindheit schön und echt war, Weihnachten feiern, wo es doch nur um Geschenke geht, Weihnachten, wo doch nur mehr mit künstlicher Freude gefeiert wird. Weihnachten feiern? Trotzdem Weihnachten feiern, denn die Dunkelheit der Welt wird nicht so rasch behoben sein. Aber jedes kleine Licht, das wir in dieser Welt anzünden, kann dazu beitragen, diese Dunkelheit etwas zu verändern. Aufzuhellen. Thank you.
mit leeren Händen. Mit seiner Weisheit und seinen Kräften am Ende sein, nach etwas suchen und es nicht finden, nach und nach zu verlieren, mehr als man meint, aushalten zu können, Enttäuschungen hinnehmen müssen, die Zukunft in einem Dunkel liegend, jeder von uns kennt solche haltlosen Zeiten. Vielleicht gehen sie von selbst vorbei. Vielleicht lasse ich ihnen keinen Raum und verdränge sie einfach. Vielleicht flüchte ich mich in ein Nicht-Nachdenken müssen. Vielleicht gebe ich aber einfach nur zu, dass ich mit leeren Händen dastehe und darauf vertraue, dass du, o Gott, mir meine leeren Hände wieder füllst. Wenn ich auch diesmal gescheitert bin, so kann doch noch alles gut werden. Denn Gott ist das zuzutrauen, dass er aus einem Ende einen neuen Anfang macht, dass er aus Enttäuschungen Erkenntnis werden lässt und dass eine dunkle Zukunft in das helle Licht einer erfüllten Verheißung führt. So wie er es schon einmal getan hat, in einer kalten Nacht, an einem dunklen Ort, irgendwo in Bethlehem. Fürchtet euch nicht, ich verkünde euch große Freude, ruft der Engel dem Hirten zu. Freude ist angesagt, Freude gegen alle Furcht. Es ist eine unerwartete Freude. Es ist eine Freude über alle Maßen. Es ist Freude über geschenkte Liebe. Es ist Freude über erfahrene Liebe. Nicht wir brauchen Gott zu suchen. Gott kommt zu uns, um für uns da zu sein, um bei uns zu bleiben. Bald ist Weihnachten, ein Weihnachten zum Freuen. Es macht dich offen, es lässt dich wieder hoch.
macht dich offen, es lässt dich wieder hoffen, es gibt